Die Geschichte, wie mein Vater sein Bein an den Dämonenbären Mordu verloren hat, wurde zur Legende. Ich wurde die Schwester von drei kleinen Brüdern, dem Prinzen Hamish, Hubert und Harris. Wohl eher kleine Teufel. Ihnen würde man sogar einen Mord verzeihen. Mir verzeiht man absolut gar nichts. Ich bin die Prinzessin. Ich bin ein Vorbild. Ich habe Pflichten, Verantwortlichkeiten, Aufgaben. Mein ganzes Leben ist vorgeplant, um mich auf den Tag vorzubereiten, an dem ich, naja, meine Mutter werde. Sie hat an jedem einzelnen Tag meines Lebens das Sagen. Rotkehlchen, lustiges Rotkehlchen, und wirst du mich noch kennen? Mehr Stütze! Und wirst du mich noch kennen? Sprich deutlich, man muss dich in jeder Ecke des Raumes verstehen können, sonst ist alles sinnlos. Also sowieso alles sinnlos. Das habe ich gehört. Noch mal von vorn. Eine Prinzessin muss alles über ihr Königreich wissen. Sie krakelt nicht herum. Das ist ein Zeh, Schatz. Eine Prinzessin wohnst beim Lachen nicht. Ist nicht wie ein Waldroll. Er wacht mit den Vögeln. Nimmt mitfühlend Anteil. Ist geduldig. Vorsichtig. Reinlich. Und vor allen Dingen strebt eine Prinzessin immer nach... Nun ja. Perfektion. Und vor allen Dingen strebt eine Prinzessin immer nach dem Lachen. Vielen Dank.